Was hast du, Leo? Du siehst traurig aus. Ja, ich bin traurig. Aber warum? Ich brauche nach Hamburg fahren und ich habe keine Lust. Du meinst, ich muss nach Hamburg fahren. Nicht, ich brauche? Okay, ich muss. Brauchen ist kein Modalverb. Darum nehmen wir das Modalverb müssen. Aber warum musst du nach Hamburg fahren? Mein Pass ist in Hamburg und ich brauche, äh, ich muss meinen Pass. Hier ist brauchen, okay. Ich brauche meinen Pass. Jetzt brauchen und nicht müssen? Ja, hier ist brauchen ein Vollverb und kein Modalverb. Aber warum brauchst du deinen Pass? Ich muss, Modalverb, ein Auto kaufen und ich brauche meinen Pass. Hast du kein Auto? Nein, ich habe kein Auto. Ich brauche, Vollverb, ein Auto. Und wie kommst du nach Hamburg? Ich muss die Bahn nehmen. Hast du schon ein Ticket? Nein, ich brauche noch ein Ticket. Aber die Bahn ist so teuer. Kein Problem. Ich fahre dich nach Hamburg. Markus Language Academy hilft immer. Wow! Vielen Dank, Markus. MLA? Alles klar.